Die ganze Welt ist ein einziger großer Vergnügungspark. Man kann sich sein eigenes Abenteuer bestellen, abgefüllt und verpackt. All die gefährlichen Teile herausgenommen und weggespült. Im Nebel der Leidenschaft habe ich eine Entscheidung getroffen. Ich hau ab. Ich verschwinde. Ich mach mich auf die Suche nach etwas anderem. So ein Großstadtmythos kursiert hier im Moment gerade. Über einen Strand. Auf einer Insel, zu der niemand ihn kann. Die Karte, die Insel, das ist ein Geheimnis, okay? Ich sag dir nicht, dass wir jedem davon erzählen sollen. Sie meint, wo du uns hingeführt hast? Wir können springen. Wir werden da nicht runterspringen. Frossois! Ich weiß nicht, was wir erwartet hatten. Es war, als wären wir über eine verschollene Zivilisation gestolpert. Wir hüten unser Geheimnis. Wir müssen sofort von hier verschwinden. Ich werde heute nicht sterben!